Alles gut, Zerschnabel. Danke für Ihr Verständnis. Please don't cry. Genau, Tupac. Together we're stronger, man. Together we stronger, Yeah, man. Bro. For sure, bro. Doch, wirklich schön, dass wir mal rasten. Prima. Und damit haben wir auch schon ein Foto für unser Ausflugsalbum. Heute machen wir mal keine Radtour. Ja, ich meine, ich habe einen riesen Muskelkater. Außerdem nach den Verletzungen geht sowieso nicht mehr so viel. Ich hoffe, Sie haben den Marsch soweit sehr genossen. Wir kommen jetzt zu unserer gewohnten Feedback-Runde. Ayo, fuck, was ist das hier? Soziale Alkoholiker oder? Wir sind die Seelsorge von Los Santos und das ist unsere Bürgerbewegung. Im Funk 33 sind Sie immer bestens informiert, was wir gerade tun. Ich rede nicht in so großen Gruppen. Die werden in Komm, so trau großen dich, Gruppen Junge. reden. Sie müssen Ja, sich aber Ihren bist der Ängsten Pussy. Auch mal stellen, Herr Ebert. Komm, du bist ein Rough Rider, komm, rede jetzt. Rough Rider. Come on, boys. Das ist so. Also, mein Name ist Edward. Edward Ebert. Hallo, Edward. Ich Hallo, bin Edward. 28 Jahre alt. Und ja, ich bin eigentlich ein Alleingänger. Ich habe nicht viele Freunde. Das haben wir gemerkt. Und ich mag Rätsel. Auch. Ja. Wollt ihr ein Rätsel rätseln? Nein. Setz dich wieder hin. Nein. Oh, na gut. Dann Ich ja. finde, das Rätsel passt auch zu dem hier. Und zwar, ich habe keine Hände, kann aber an deine Tür klopfen und du musst öffnen, wenn ich es tue. Was bin ich? Eine Klingel. Staubsaugerverkäufer. Keine Ahnung, Mann. Ich bin die Gelegenheit. Eine Prostituierte. Wow. Was? Ich bin die Gelegenheit? Was, Mann? Ey, bitte setz dich einfach Setz dich mal Hey, hin. komm, Mann, setz dich. Setz dich. Was ist gerade nicht passiert? Oh. Nutz die Gelegenheit. Ja, Du bist Herr nicht so ein Ebert. ganz heller Stern. Mann. Genau. Yo, dort, Mann, ich will mal was dazu sagen. Ja, ey, Ja. kommen Sie vor, wenn Sie was zu sagen haben. Also, yo, was geht ab, Mann? Ich bin Big A, Mann, von der Southside, okay? Davis Mafia Boys, you know what's up. We in this bitch. What's up, man? Ey, yo, Mann, ich wohne hier drüben. Und ich kann euch eine Sache sagen, Mann, Gewalt ist keine Lösung. Ja, man, I feel you, I feel you. Ja, Ey, das ja. ist dient Okay, aber zu Mann. Therapiezwecken. Deswegen klären das ja auf der sportlichen Ebene. Genau. Mann, das Genau. Einzige, was wir machen können, wir können den Motherfucker alle zusammen vermöbeln, Mann. Okay. Das war's auch von mir. Ja, Mann. das geht auch. Achso, du meinst, dich in mein Telefonbuch haben? Genau, ja. Ja, warte mal. Also ich hab Mina, Mariam, Livia, Sky, Linda, Bonita, Brenda Letitia, Linda Felicia, God damn. Dawn LeSean, Ines und Scheiße, Mann, was Alicia, sind das für geile Namen, Mann? Ich hab einen hochbekommen. Theresa, Monica, Sharon, Nikki, Warte, warte. Theresa? Veronica, Theresa? Karen, Vicky, Cookies, die habe ich im Ice Cream Park getroffen. So. Tonja, Diana, Lori und Carla. Marina, Selena, Katrina, Sabrina. Okay, Mann. Three Kims, Natoya and Tina. Ey, Bro, Shelly, ey, Bro, Bridget, Bro. Kathy, Okay, Rashida, okay. Stacy, Tracy, Rona and Rhonda, Ja, man. Donna and Wanda. Jo, achso, du wolltest ja fragen, wen ich hab. Alles gut. Eduard. Ibi. Ich heiße Edward. Edward. Oh shit, motherfucker, what's good? That's my brother. Alonso, bro! Oh shit, Nordic Style, was geht ab, mein Bruder? Wie geht's dir? Verfickte Scheiße, komm her, Bro! Mann, ich hatte einen heißen Tag, Mann. Oh shit, Bro! Ich vermiss mein Bruder. Ja, ich hab dich auch vermisst, Bro. Du Ich hab weißt gar grad nicht, was heute alles passiert ist. Mann, du weißt gar nicht, was mir alles passiert ist. Erzähl, Bro. Mann, erst hab ich gerade den Motherfuckern die ganzen Weiber vorgelesen, die ich im Telefonbuch hab. Oh, das hat bestimmt schon 2,5 Stunden mindestens gedauert. Ja, fast ungefähr, Mann. Dann kam. Ja, und du warst erst bei B danach. Ja, genau, Mann. Also, das war gerade die erste Seite. Genau. Und jetzt, Mann, keine Ahnung, Mann. Heute, es gab heller Trouble und so ein Ach Scheiß. du Scheiße, ein Hund! Oh, Scheiße. Wir wurden gejagt und so ein Scheiß. Auf uns wurde geschossen. So ein Hund, Alter. Auf uns auf, Bruder. Wurde aber bei uns auf Drive-by crazy an geschossen. unser, Ehrlich? bei uns ein Drive-by bei unserem scheiß Barbershop hier vorhin. Fuck, Mann, bei uns kam einfach einer auf mich zugelaufen, Mann.